On these 5 people were arraigned before a Sharia court, and the judgment was passed that they must not build that church. Später wurden diese 5 inhaftierten Christen also vor ein Scharia-Gericht gestellt und das Urteil lautete dann, dass sie auf keinen Fall weitermachen durften mit diesem Kirchenbau. So we tried to get a lawyer to intervene so that they can be released from prison and we can pursue the case further. Wir haben also einen Rechtsanwalt engagiert, damit er in diesem Fall weiter interveniert und wir sie davor bewahren, ins Gefängnis gesteckt zu werden. So you have a situation where there's a national constitution, then there's Sharia, and there's always a contest between the two. Die herrschende Situation sieht so aus, dass wir auf der einen Seite die nationale Verfassung haben und auf der anderen Seite die Scharia, die in diesen betroffenen Bundesstaaten herrscht. Und zwischen den beiden gibt es immer einen Widerstreit. Eventually these people were released, but when they went back to their village, the Islamic authorities there approached them and said, if you agree, we'll build you a mosque, we'll build you a school, we'll build you all you want, but you become Muslims. Nachdem diese 5 Männer dann also freigelassen wurden und wieder in ihr Dorf zurückgekehrt waren, machten ihnen die Behörden ein Angebot. Das Angebot lautete, wenn ihr bereit seid, Muslime zu werden, dann werden wir euch eine Moschee finanzieren, euch eine Schule finanzieren. All das werden wir euch hinstellen, sofern ihr nur bereit seid, Muslime zu werden. But praise the Lord, they did not agree. Aber Gott sei gepriesen, darauf haben sie sich nicht eingelassen. They said, no, we will continue to follow Jesus. Sie haben gesagt, nein, wir werden weiterhin Jesus nachfolgen. So this is just an example of challenges that they face. Das ist nur eines der vielen Beispiele für die Herausforderungen, denen die Christen dort gegenüberstehen. Because Christians are minority in the area, our children also are sometimes forced in primary schools to do Arabic. Weil die Christen in diesen Gebieten in der starken Minderheit sind, müssen die Kinder der Christen in der Schule wie alle anderen auch Arabisch lernen. And it's not just to learn it theoretically, but they force them to perform the Islamic prayer. Und das bedeutet nicht nur die Theorie über die Sprache zu lernen, sondern dazu gehört dann auch, die islamischen Gebete auszuüben und einzuüben. As a result, Christians withdraw their children from such schools and they have to rely on Christian schools. Als Folge dieser Praxis ziehen die christlichen Familien ihre Kinder aus den Schulen ab und sie benötigen dann andere Möglichkeiten, ihren Kindern eine Ausbildung zu verschaffen. A big strategy they are using is to use money and clothes and food, especially to poor Christians in local areas, to try to use that and convert them to Islam. Eine weitere Strategie der Muslime in den nördlichen Bundesstaaten besteht darin, dass sie den Christen Geld, Nahrungsmittel und andere nötig gebrauchte Gegenstände anbieten, um den Preis, dass sie zum Islam übertreten. And with government funds, they build mosques, they build Islamic schools, they do all that with government funds. Und dann nutzen sie Regierungsgelder, um Schulen oder islamische Schulen, um Moscheen und dergleichen zu bauen. But the good news is that believers are saying, no, we will not for food or clothes or whatever you will give us forsake our faith. Aber die gute Nachricht ist, dass die Gläubigen einmütig sagen, wir werden weder für Nahrungsmittel noch für Kleidungsstücke oder andere Dinge, die wir brauchen, unseren Glauben aufgeben. We also have a situation where Christian girls are abducted. Es gibt auch Vorkommnisse, wo christliche Mädchen entführt werden. Kano is one of the very biggest cities in northern Nigeria. Kano ist eine der größten Städte im Norden des Landes. And they have homes where they abduct Christian girls off the street and take them there for a very long time. Muslime betreiben Häuser, in die sie entführte Mädchen aus christlichen Familien bringen und sie lange Zeit dort behalten. And the strategy is they now say, well, we'll find you another father and you become a Muslim and we marry you off to a Muslim. Und die langfristige Strategie sieht dann vor, diesen Mädchen einen anderen Vater zu verschaffen und in Zukunft ihnen auch einen muslimischen Ehemann zu besorgen. Let me also tell you another story about a girl called Blessing. Ich möchte euch die Geschichte eines Mädchens namens Blessy weitergeben. She was traveling from her home to go to some of her relatives. Sie war unterwegs von ihrem Zuhause zu einigen Verwandten. So she came to the motor park where she will get a vehicle. Also machte sie sich auf zum Busbahnhof, wo sie dann einen Bus besteigen wollte. The motor system is not the same with here. Das Verkehrssystem sieht ganz anders aus bei uns als hierzulande. And she saw a vehicle with Sharia writing on it, Islamic writing, and they said to her, "Where are you going?" Und dann fand sie einen Bus mit islamischen Schriftzeichen drauf und dort fragte man sie, wohin möchtest du? And she described where she was going. They say, "Yeah, we are also going the same direction. Let us go." Und dann sagte sie, wo sie eigentlich hin wollte. Und die Leute sagten, ja, wir wollen in dieselbe Richtung, steig ein, wir fahren zusammen. When they took her, they went and then they just kept going round the city. And because the girl didn't know the city, she was confused at the point. Und als sie dann losfuhren, fuhren sie einfach an Kreisen durch die ganze Stadt. Weil dieses Mädchen aber die Stadt nicht sehr gut kannte, war sie einfach verwirrt und bekam nicht mit, was geschah. Finally, she asked him, she said, "Where are you taking me to?" Schließlich fragte sie, wo bringt er mich hin?
Then they said to her, "It looks like you are confused." Und sie sagten zu ihr, es sieht aus, als wärst du verwirrt. I said, "Since you're confused, maybe we should take you to the Sharia Commission office. They will help you." Und dann sagten sie, ja, weil du so verwirrt scheinst, wollen wir dich mal lieber zum Scharia-Büro bringen. Sie können dir wahrscheinlich helfen. And because she was afraid, she agreed. Und weil sie Angst hatte, stimmte sie dem zu. And when they took her there, then before they got there, they told her that she has to agree to become a Muslim, otherwise those people will not release her. Und kurz bevor sie dort eintrafen, hat man ihr mitgeteilt, dass sie bereit sein müsste, Muslim zu werden, denn andernfalls würde man sie nicht wieder freilassen. Eventually, they took her and they kept her in a home for over 2 months. Schließlich haben sie dorthin gebracht und dort musste sie für über 2 Monate bleiben. But graciously, the end of the story is that the Lord intervened and somebody saw her and reported to the Christians in the area. Das Gute an dieser Geschichte ist, dass der Herr eingegriffen hat. Jemand hat sie beobachtet, hat das mitbekommen und hat dann an die Christen in dem Bereich berichtet, was mit dem Mädchen geschehen ist. And they had to go to the Sharia Commission office and they were made to sign a document that they will allow her to be a Muslim. Dann sind sie dorthin gegangen und man hat als Bedingung gestellt, um dieses Mädchen freizulassen, dass die Christen zustimmen mussten, dass sie Muslimin werden dürfte. So this is a big challenge because this is only one example. There are several situations like that where the people have not been released yet. In diesem Bereich gibt es also große Herausforderungen, denn es gibt andere Beispiele, wo Mädchen noch nicht wieder freigelassen worden sind. But this is not the only area. We are also having, as a result of the Sharia system, radical groups. There are 3 major ones that are operating in northern Nigeria. Aber das ist nicht die einzige Herausforderung, denn aufgrund des herrschenden Scharia-Systems haben wir 3 radikal-islamische Gruppierungen, die dort in großer Stärke ihr Unwesen treiben. And these people plan attacks without the knowledge of Christians, and they just come on Christians, destroy churches, kill pastors. Diese Menschen planen Angriffe, ohne dass die Christen irgendetwas davon ahnen würden. Dann greifen sie Kirchen an, zerstören die Kirchen, töten die Pastoren. Their main focus is to kill pastors and the men. They don't kill the women. Ihr Hauptanliegen ist, die Pastoren umzubringen und ganz allgemein die Männer umzubringen. There are so many examples we don't have time to give, but you have seen some on the PowerPoint. Es gibt so viele Beispiele für diese Praxis. Wir haben nicht die Zeit, da viel von zu erzählen, aber ihr habt schon bei der PowerPoint einiges darüber gesehen. And these attacks have happened many times under different reasons, under different pretexts. Derartige Übergriffe geschehen so viele Male unter den verschiedenartigsten Vorwänden und Umständen. Something happens in the Middle East, something happens in Afghanistan, something happens in Denmark because of the Danish cartoons. There is a repercussion on Christians in Nigeria. Wenn im Nahen Osten etwas geschieht, wenn in Afghanistan etwas geschieht, wenn es in Dänemark zu einem Karikaturenstreit kommt, jedes Mal spüren wir die Auswirkungen, denn Christen werden mit diesen Begründungen in Nigeria angegriffen. In 2006, in 5 cities there were attacks and many Christians were killed, and the only reason was because of the Danish cartoon that made a caricature of Muhammad. Im Jahr 2006 wurden in verschiedenen Städten Nordnigerias Menschen angegriffen, Christen angegriffen und Kirchen verbrannt, Menschen getötet. Und der einzige Grund, der dafür genannt wurde, waren die Karikaturen, die in einer dänischen Zeitung erschienen sind. The result of this is that we have many widows because men are killed. Als Resultat aus solchen Vorkommnissen haben wir eine Menge Witwe, die zurückbleiben, weil gerade die Männer getötet werden. And when Tabitha comes up, she will tell you a little more about the widows. Wenn Tabitha gleich nach vorne kommt, wird sie euch noch einiges bezüglich der Witwen mitteilen. But when this crisis happens, it severely disrupts the life of Christians. Wenn solche Krisen stattfinden, dann bedeuten die einen gravierenden Einschnitt in das Leben der Christen. Many have to start from zero. Viele von den Christen müssen bei Null wieder anfangen. Because everything is destroyed. Weil alles, was sie besitzen, zerstört wird. And they have, in many cases, the women do not have job or employment. In vielen Fällen haben die Frauen kein Einkommen, haben keine Arbeitsstelle. With 5 or 6 children to look after, it's a big challenge. Und angesichts von 5 oder 6 Kindern, die viele von diesen Frauen haben, stehen sie vor sehr, sehr großen Herausforderungen. But in the midst of this, we are seeing that the church is responding in wonderful ways. Aber angesichts all dieser Herausforderungen sind wir umso dankbarer dafür, dass die Kirche, dass die Gemeinde Jesu in wunderbarer Art und Weise darauf reagiert. One of the ways the church is responding is that there's a lot of unity that we are experiencing among the various denominations. Eines, was geschieht, ist, dass wir als Resultat dieser Anfeindungen eine sehr starke Einheit zwischen den verschiedenen Konfessionen miterleben. The evangelicals, the Pentecostals, the Orthodox, all of them come together because we realize that we need each other. Die Evangelikalen, die Pfingstler, die orthodoxen Christen, alle kommen zusammen, denn ihnen ist sehr stark bewusst, dass sie einander brauchen. Over the last, since November last year,